aber mal gespannt, ob das wirklich funktioniert. Tatsächlich. Ich kann's kaum glauben, es hat wirklich geklappt. Tatsächlich. Der Riegel wird nicht mehr von der Verblendung aufgehalten. Ich kann die Tür einfach öffnen. Wunderbar. Das ist wirklich unsere alte Küche. Ich kann es kaum erwarten, mich noch weiter in meiner Vergangenheit umzugucken. Ha! Halt, stopp, noch nicht zurück. Super, super, super. Also, das heisst, Fußnägel abkatschen. Nein! Verflucht! Gerade war ich dabei, mich zu erinnern. Es tut mir leid, an mehr konnte ich mich leider nicht erinnern. Zumindest hast du gelernt, wie du die Schrauben aufbekommst. Ja. Stimmt. Danke, Harvey. Was würde ich bloß ohne dich machen? So, ja, das heisst. Wie kann man jetzt? Hat sie jetzt echt. Tatsächlich, so geil. Also, probieren wir mal. Inventar. Abgecatchten Fußnagel mit Schrauben. Tatsächlich. Glaub's ja nicht. Und noch die letzte. Brrr. Ha! Tada! Nehmen, Ventilator. Nehmen kann ich das zwar nicht, aber ich glaube, ich kann ihn mit etwas Krafteinsatz aus der Verankerung drücken. Los! Hilf mal mit, Harvey. Und her! Juhu! Ja, dann gehen wir doch mal in den Schacht. Schacht? Ja, toll. Diese Edna ist ein zäher Brocken, Hulgor. Das ist Dr. Marcells Stimme. Sie kommt durch dieses Gitter. Schnell! Ja, viel hat nicht Vielleicht mehr können wir ihn gefehlt in der belauschen. Tonne. Er hat es geschafft mit dem Löffel. Was meinen Sie damit, Dr. Marcel? Ich bin mit meinem Latein am Ende. 10 Jahre ist es her und sie kann sich immer noch erinnern. Sie befürchten, dass sie herausfindet, was damals wirklich passiert ist? Ha! Niemand wird ihr glauben. Wer glaubt schon einer Irren? Der Tochter eines verurteilten Mörders. Warum machen Sie sich dann Sorgen? Ich mache mir keine Sorgen. Ich hasse nur ihren Widerstand. Ich kann nicht glauben, was ich da Ja, ich auch höre. nicht. Mein Vater ein Ei, ei, ei. Mörder? Offensichtlich ist er etwas faul. Ja, dieser Dr. Marcel vertuscht etwas. Sobald wir hier heraus sind, müssen wir den Namen meines Vaters reinwaschen. Okay. Ja. Niemand rum. Oh, oh. Dr. Marcel und Hulgor sind Das ist gegangen. unsere Chance. Benutze Gitter. Fest. Haben wir noch Fußnägel? Oh, mit dem Fußnagel. Dr. Marcel und Hulgor sind gegangen. Na dann, Ja. auf ein neues. Langsam werde ich Das richtig ist es gut auch. darin. Und das ist super. Gehen wir mal schauen, was da so ist. Ja? Okay. Ansehen. Foto. Es zeigt einen Jungen, der lächelt. Ich kenne ihn nicht, aber er beginnt mich zu nerven. Kann man das mitnehmen? Ich möchte das Foto nicht mitschleppen. Dann halt nicht. Was ist das für ein Foto? Ein altes Foto mit einem spielenden Jungen Ja, darauf. super. Ich glaube, den kenne ich irgendwoher. Sieh an, Lexikon. Lexikon, das. Lexikons, Plural Lexika auf Lexikon. Alphabetisch geordnetes allgemeines Nachschlagewerk. Siehe auch Wörterbuch. Aha. Kugelschreiber. Ein stromlinienförmiger Stift. Den nehmen wir mit. Ha! Haben wir da sonst noch? Schreibtisch. Ein Schreibtisch aus feinsten Hölzern. Leider liegen hier keine Dokumente über Dr. Marcells Machenschaften herum. Blöd. Ich wüsste zu gern, was er Ja, vorhat. Das wüsste ich auch gern. Oh, Schublade. Benutze Schublade. Sogar das ist zu. Das Ja, macht mich echt. rasend. Ei. Benutze Schrank. Aha. Als Kind hatte ich immer Angst vor Schränken. Ja. Als Kind. Die andere Seite auch noch auf. Karten. Sieh an, Diplom. Da ist eine markante Unterschrift von Dr. Marcel drauf. Aha. Nehmen. Diplom. Nein, da ist kein geheimer Ach, Tresor schade. dahinter. Pokale ansehen. Ein Pokal für Buchstabieren und einer für Tontauben basteln. Super. Richtig erfolgreich, der Herr. He? Ansehen, Stuhl. Nein, Stuhl. Der Thron von Dr. Marcel. Thron. Benutzen. Stuhl. Nein, das ist ja so, als würde ich auf Dr. Marcells Schoß. Bäh, das wollen wir natürlich gar nicht. He? Mal das Fenster anschauen. Der Weg zur Freiheit ist deutlich in Sicht. Ja, dann mach mal etwas da. Es ist Schade. verschlossen. Da können wir raus. Ja, aber wenn wir schon raus? Die Frage ist... Huch, Aha. Nein. Wenn das nicht das Fräulein Nein. Edna ist. Wie bist du aus der Zelle gekommen? Ich musste auf die Toilette und habe mich verlaufen. Ja, genau. Komm rüber und ich zeig dir den Weg. Den Weg zurück in deine Zelle. Ha! Niemals! Ich will mit Dr. Marcel sprechen. Sofort. Der Doktor ist unterwegs. Du kannst mit ihm sprechen, wenn er zurück ist. So lange kommst du in deine Zelle. Niemals. Wie du willst. Dann warten wir halt hier. Und wenn's den ganzen Tag dauert. Ich hab Zeit. Ja, ich auch. Gehe zu um den Tisch. Hey! Ja, sie springt ihm davon. Und jetzt rein, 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 in Schlitz, rein, rein, rein. Gang rein dort, rein, rein. Ja, super. Nein, warte, kann man da verschwinden? Ja, red mal mit ihm, komm. Hey, Hulgor. Was ist? Kommst du jetzt endlich mit? Willst du nicht wissen, wie ich wirklich entkommen bin? Na, schieß los. Dieser Minigolf-Typ hat mich freigelassen. Stiesel? Er wird immer unzuverlässiger. Dr. Marcel wird toben, wenn er aus der Stadt Das ist zurückkommt. Sei's drum. Du kommst jetzt mit. Ich sperr dich zurück in deine Zelle. Ha! Niemals! Also gut. Ha! Niemals! Ha! Niemals! Du kannst dich nicht ewig hinter dem Schreibtisch verstecken. Wir werden sehen. So, und jetzt. Hey! Ja, aber ich komme nicht ganz draus. Jetzt rein, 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 rein dort, rein, rein, rein. Nein, nein. Was haben wir da sonst noch dabei? Kugelschreiber. Geben wir ihm den Kugelschreiber. Die Feder ist zwar mächtiger als das Schwert, aber diese Oberarme sehen aus wie Das ist ja so. LKW-Stoßdämpfer. So, ich tue jetzt mal schnell speichern. Ja. Das tun wir einfach mal überschreiben. So. Und ich mache jetzt eine Aufnahmepause. Wir sehen uns gleich wieder. Bis grad.